Hallo DLG Familie, na, wie geht's? इस वीडियो में हम देखेंगे गोएथे सर्टिफिकाट B1 Übungssatz का Hören Part. So, los geht's! आप में से अक्सर पूछते रहते हैं कि किस तरह से हम लिसनिंग को इम्प्रूव कर सकते हैं, तो अगर आपको उससे रिलेटेड टिप्स चाहिए तो मैंने एक बहुत ही अच्छी वीडियो इस पर बना रखी है जो कि मैं लिंक कर दूंगी, वो आप चेक कर सकते हैं और उसमें दी गई टिप्स को फॉलो करके अपनी लिसनिंग को इम्प्रूव कर सकते हैं। और मेरी पर्सनली किस चीज़ ने काफ़ी मदद की थी लिसनिंग को इम्प्रूव करने के लिए, एक तो मैं बहुत सी प्रैक्टिस करती थी। मैं यूट्यूब पर जर्मन न्यूज़ रिपोर्ट्स देखती रहती थी, उनको समझने की कोशिश करती थी और जितने भी मॉडल टेस्ट मैंने सॉल्व किए थे उन सब की लिसनिंग के मैंने रिटन वर्जन्स प्रिंट कर लिए थे। तो उसमें जो भी न्यू वर्ड्स थे उनको मैंने साथ साथ याद कर लिया। तो उन न्यू वर्ड्स को याद करने से मुझे क्या फ़ायदा हुआ, मेरी लिसनिंग ही इम्प्रूव नहीं हुई, मुझे राइटिंग में, मुझे स्पीकिंग में भी काफ़ी हेल्प मिली। एक नई चीज़ जो कि आपको बे-आइंस hören में पता चलेगी वो ये है कि इसमें डिफरेंट एक्सेंट्स यूज़ करके हमें लिसनिंग सुनाई जाती है, क्योंकि आपको पता है कि जर्मन लैंग्वेज सिर्फ जर्मनी में ही नहीं बोली जाती बल्कि स्विट्ज़रलैंड और ऑस्ट्रिया की नेशनल लैंग्वेज भी है, लेकिन इन सभी के एक्सेंट्स डिफरेंट हैं। इवन जर्मनी में भी डिफरेंट रीजन्स के अपने एक्सेंट्स हैं। तो इसलिए आप तैयार हो जाएं कि बे-आइंस की hören में स्टैंडर्ड जर्मन एक्सेंट ही नहीं होगा बल्कि बहुत से डिफरेंट हो सकते हैं। इस वीडियो में की जाने वाली टास्क और ऑडियोज ली गई हैं गोएथे इंस्टीट्यूट की वेबसाइट से, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। और जिस बुक का मैं मेंशन कर रही थी कि उससे मैंने गोएथे सर्टिफिकाट बे-आइंस की प्रिपरेशन की थी, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अब आप अपने तौर पर लिसनिंग करेंगे और सॉल्व करेंगे और देखिएगा कि आपके कितने मार्क्स आए। Ich wünsche Ihnen viel Erfolg! Zertifikat B1 Modul Hören Übungssatz Das Modul Hören besteht aus 4 Teilen. Sie hören mehrere Texte und lösen Aufgaben dazu. Vor den Aufgaben gibt es Pausen, in denen Sie die Aufgaben lesen sollen. Am Ende jeder Pause hören Sie dieses Signal. Vergessen Sie bitte nicht, Ihre Lösungen auf den Antwortbogen zu übertragen. Dazu haben Sie nach dem Hörverstehen 5 Minuten Zeit. Hören Teil 1. Sie hören nun 5 kurze Texte. Sie hören jeden Text zweimal. Zu jedem Text lösen Sie 2 Aufgaben. Wählen Sie bei jeder Aufgabe die richtige Lösung. Lesen Sie zuerst das Beispiel. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. Sie hören eine Nachricht auf dem Anrufbeantworter. Hallo Jan, hier ist Frank. Wir wollten doch im Sommer eine Woche ans Meer fahren. Ich bin gerade im Internet. Im Juni gibt es noch günstige Flüge nach Sizilien. Die Übernachtung müssen wir noch klären. Meine Tante wohnt doch dort. Bei ihr könnten wir vielleicht schlafen. Ansonsten bieten die hier auch noch billige Hotelzimmer an. Oder wir gehen campen. Das fände ich am besten. Ich schicke dir den Link. Schau es dir doch mal an. Tschüss. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Hallo Jan, hier ist Frank. Wir wollten doch im Sommer eine Woche ans Meer fahren. Ich bin gerade im Internet. Im Juni gibt es noch günstige Flüge nach Sizilien. Die Übernachtung müssen wir noch klären. Meine Tante wohnt doch dort. Bei ihr könnten wir vielleicht schlafen. Ansonsten bieten die hier auch noch billige Hotelzimmer an. Oder wir gehen campen. Das fände ich am besten. Ich schicke dir den Link. Schau es dir doch mal an. Tschüss. Lesen Sie nun die Aufgaben 1 und 2. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit.
Sie hören folgende Nachricht auf der Mobilbox Ihres Telefons. Hallo, Schneider hier vom Elektrogeschäft. Frau Hüttner, wir haben ja Ihren Fernseher hier. Unser Techniker hat ihn sich jetzt angesehen und es ist leider so, dass die Reparatur über 150 € kosten würde. Das lohnt sich eigentlich nicht. Wir würden Ihnen empfehlen, lieber einen neuen zu kaufen. Wir haben hier gerade sehr günstige Spezialangebote. Sagen Sie bitte bald telefonisch Bescheid, was wir machen sollen. Auf Wiederhören. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Hallo, Schneider hier vom Elektrogeschäft. Frau Hüttner, wir haben ja Ihren Fernseher hier. Unser Techniker hat ihn sich jetzt angesehen und es ist leider so, dass die Reparatur über 150 € kosten würde. Das lohnt sich eigentlich nicht. Wir würden Ihnen empfehlen, lieber einen neuen zu kaufen. Wir haben hier gerade sehr günstige Spezialangebote. Sagen Sie bitte bald telefonisch Bescheid, was wir machen sollen. Auf Wiederhören. Lesen Sie nun die Aufgaben 3 und 4. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. Sie hören folgende Nachricht auf der Mobilbox Ihres Telefons. Hallo Eva, hier ist Nina. Wie sieht es morgen mit unserer Fahrradtour aus? Ich bin gerade auf Wetternet. Es soll erst abends regnen. Wir könnten ja schon früher los und eine kleine Tour machen. Ich kenne eine schöne Strecke. Auf dem Weg ist auch eine nette Gaststätte. Dann brauchen wir kein Essen einzupacken. Und denk diesmal dran, dir etwas zu trinken mitzunehmen. Treffen wir uns am Sportplatz, der in der Nähe von deiner Wohnung. Okay? Melde dich. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Hallo Eva, hier ist Nina. Wie sieht es morgen mit unserer Fahrradtour aus? Ich bin gerade auf Wetternet. Es soll erst abends regnen. Wir könnten ja schon früher los und eine kleine Tour machen. Ich kenne eine schöne Strecke. Auf dem Weg ist auch eine nette Gaststätte. Dann brauchen wir kein Essen einzupacken. Und denk diesmal dran, dir etwas zu trinken mitzunehmen. Treffen wir uns am Sportplatz, der in der Nähe von deiner Wohnung. Okay? Melde dich. Lesen Sie nun die Aufgaben 5 und 6. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. Sie hören eine Ankündigung im Radio. Und jetzt ist wieder Zahltag bei uns. Wie wäre es, wenn jemand anderes Ihre Rechnungen bezahlt? Wer macht das schon freiwillig, fragen Sie sich? Wir, und zwar mit Vergnügen. Wir bezahlen Ihre Rechnung, egal wie hoch. Bewerben Sie sich mit dem Formular auf unserer Homepage www.radiowest.de. Der Zufall entscheidet. Wenn Sie Ihre Rechnungsnummer bei uns im Programm hören, rufen Sie im Studio an. Sie haben 1 Minute Zeit, um sich zu melden. Jeden Montag bis Freitag ab 8 Uhr. Viel Glück! Sie hören jetzt den Text noch einmal. Und jetzt ist wieder Zahltag bei uns. Wie wäre es, wenn jemand anderes Ihre Rechnungen bezahlt? Wer macht das schon freiwillig, fragen Sie sich? Wir, und zwar mit Vergnügen. Wir bezahlen Ihre Rechnung, egal wie hoch. Bewerben Sie sich mit dem Formular auf unserer Homepage www.radiowest.de. Der Zufall entscheidet. Wenn Sie Ihre Rechnungsnummer bei uns im Programm hören, rufen Sie im Studio an. Sie haben 1 Minute Zeit, um sich zu melden. Jeden Montag bis Freitag ab 8 Uhr. Viel Glück! Lesen Sie nun die Aufgaben 7 und 8. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. Sie hören eine Nachricht auf dem Anrufbeantworter.
Hallo, Herr Reitmann. Hier ist Beate Steger von der Wohnungsverwaltung. Es geht um die Installation der neuen Heizungen. Wir müssen den Termin am Dienstag leider absagen. Unser Handwerker Herr Pöllauer ist krank. Er meldet sich bei Ihnen, wenn er wieder da ist. Ach, und noch etwas. Sie haben letzten Monat zu viel eingezahlt. Die automatische Mieterhöhung ist erst im nächsten Jahr fällig. Wir überweisen Ihnen den Betrag auf Ihr Konto. Wenn Sie Fragen haben, dann melden Sie sich einfach. Danke. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Hallo, Herr Reitmann. Hier ist Beate Steger von der Wohnungsverwaltung. Es geht um die Installation der neuen Heizungen. Wir müssen den Termin am Dienstag leider absagen. Unser Handwerker Herr Pöllauer ist krank. Er meldet sich bei Ihnen, wenn er wieder da ist. Ach, und noch etwas. Sie haben letzten Monat zu viel eingezahlt. Die automatische Mieterhöhung ist erst im nächsten Jahr fällig. Wir überweisen Ihnen den Betrag auf Ihr Konto. Wenn Sie Fragen haben, dann melden Sie sich einfach. Danke. Lesen Sie nun die Aufgaben 9 und 10. Dazu haben Sie 10 Sekunden Zeit. Sie hören eine Durchsage am Münchner Hauptbahnhof. Liebe Münchenbesucher, an unseren Fahrkartenschaltern erhalten Sie auch den Citypass für die Münchner Innenstadt. Der Pass beinhaltet ein Ticket, gültig für alle öffentlichen Verkehrsmittel in München und Umgebung und eine Vorteilskarte, mit der Sie bei vielen touristischen Attraktionen weniger bezahlen. Mit beiden haben Sie und Ihre Begleiter 1 bis 3 Tage lang die Gelegenheit, unsere Stadt günstig und bequem zu erkunden und vielleicht ein Souvenir zu kaufen. Die Preise liegen zwischen 9,50 € und 27,50 € pro Person. Gute Fahrt. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Liebe Münchenbesucher, an unseren Fahrkartenschaltern erhalten Sie auch den Citypass für die Münchner Innenstadt. Der Pass beinhaltet ein Ticket, gültig für alle öffentlichen Verkehrsmittel in München und Umgebung und eine Vorteilskarte, mit der Sie bei vielen touristischen Attraktionen weniger bezahlen. Mit beiden haben Sie und Ihre Begleiter 1 bis 3 Tage lang die Gelegenheit, unsere Stadt günstig und bequem zu erkunden und vielleicht ein Souvenir zu kaufen. Die Preise liegen zwischen 9,50 € und 27,50 € pro Person. Gute Fahrt. Ende von Hören Teil 1. Hören Teil 2. Sie hören nun einen Text. Sie hören den Text einmal. Dazu lösen Sie 5 Aufgaben. Wählen Sie bei jeder Aufgabe die richtige Lösung A, B oder C. Lesen Sie jetzt die Aufgaben 11 bis 15. Dazu haben Sie 60 Sekunden Zeit. Sie nehmen an einem einwöchigen Sportprogramm teil. Zu Beginn bekommen Sie einige Informationen.
Hallo, ich bin Jonas. Ich möchte euch im Namen des gesamten Teams hier im Trainingszentrum Athletik Zürich herzlich begrüßen und euch zu Beginn einige Informationen geben. Das Besondere an unserem Kurs ist natürlich zum einen, dass ihr ein Fitnesszertifikat des Schweizer Sportbundes erwerben könnt. Zum anderen sind wir hier kein reiner Hotelbetrieb. Das heißt, hin und wieder ist eure Mitarbeit gefragt, zum Beispiel bei der Verpflegung. Klar, dass dieses Thema für jeden Sportler eine zentrale Rolle spielt. Deshalb arbeitet ihr mit unseren Experten täglich die Speisepläne aus und entscheidet, was die Küche am nächsten Tag zum Mittag- und Abendessen für euch kocht. Und aufgepasst, das Gesundheitsfrühstück werdet ihr gruppenweise jeden Morgen sogar selbst zubereiten. Ja, da kommt dann jeder mal dran. Das Frühstück ist um 7:30 Uhr. Um 6:30 beginnt das Frühsportangebot. Die Teilnahme empfehlen wir dringend, auch wenn es natürlich keine Pflicht ist und auch nicht zum Zertifikatsprogramm gehört. Aber ihr seid ja alle super in Form und habt damit die Chance, aktiv in den Tag zu starten. Bei gutem Wetter findet dieses Programm immer auf dem Rasenplatz vor der Sporthalle statt. Bei Regen im Gymnastikraum im Keller des Hallenbads. Die Trainingsstunden für das Fitnesszertifikat sind täglich von 9 bis 12 Uhr und von 15 bis 18 Uhr. Das heißt, ihr könnt jeweils ohne Voranmeldung ganze Vormittage oder Nachmittage Lauftraining machen, schwimmen, Velofahren und die verschiedenen Ball- oder Kampfsportarten betreiben. Für die ganztägige Fahrradtour durch Zürich am Mittwoch bitten wir um vorherige Anmeldung, und zwar beim Abendessen am Dienstag. Auch für die Tennisstunden an den Nachmittagen müsstet ihr jeweils am Vormittag bis zur Mittagspause Bescheid geben, um wie viel Uhr ihr trainieren möchtet. Ganz besonders hinweisen möchte ich euch auf unsere Abendveranstaltungen. Am Mittwoch besucht uns Herr Huber vom Sportgeschäft Gubler und gibt euch Tipps für die passende Sportbekleidung. Wer möchte, kann Sportschuhe, einen Gymnastik- oder Jogginganzug direkt an dem Abend erwerben. Am Donnerstagabend bieten wir euch einen Vortrag der Sportwissenschaftlerin Ingrid Ziegler von der Universität Zürich mit dem Titel Aktuelle Methoden im Training mit Jugendlichen. Die ganz Trainingsfleißigen können an all diesen Abenden alternativ natürlich auch bis 22 Uhr zum Schwimmen in das Hallenbad. Freuen können wir uns auf die große Abschlussfeier am Freitag ab 20 Uhr mit einem traumhaften Buffet. Wenn ihr mindestens 10 Trainingseinheiten gemacht habt, bekommt ihr dann euer Fitnesszertifikat. Außerdem darf ich euch einen Auftritt der Tanzsportgruppe Basel ankündigen. So, das war's zunächst mal von meiner Seite. Ich wünsche euch allen viel Spaß. Gibt's noch Fragen? Ende von Hören Teil 2. Hören Teil 3. Sie hören nun ein Gespräch. Sie hören das Gespräch einmal. Dazu lösen Sie 7 Aufgaben. Wählen Sie. Sind die Aussagen richtig oder falsch? Lesen Sie jetzt die Aufgaben 16 bis 22. Dazu haben Sie 60 Sekunden Zeit.
Sie sitzen in der Straßenbahn und hören, wie sich eine Frau und ein Mann, Elena und Fabian, über das Wochenende unterhalten. Hey Fabian, na, wie war dein Wochenende? Hallo Elena, ganz okay. Wir haben gar nicht so viel unternommen. Meine Freundin war fast nur im Büro. Sie musste noch eine Präsentation für Montag vorbereiten. Aber am Samstagabend waren wir im Kino. Man kann ja nicht nur arbeiten. Und bei dir? Bei mir war's super. Ich war mit meiner Schwester von Freitag bis Sonntag in den Bergen. Den ganzen Tag nur wandern. Da ist man am Abend ganz schön müde und erschöpft, kann ich dir sagen. Aber man kann so richtig abschalten und vergisst den Alltag komplett. Das kann ich mir gut vorstellen. Und wo habt ihr da geschlafen? Also gute Freunde von meiner Schwester haben ein kleines Haus in den Bergen und dort konnten wir wohnen. Aber gleich nebenan gibt es eine gemütliche kleine Pension mit wirklich attraktiven Preisen und netten Zimmern. Vielleicht wollt ihr ja das nächste Mal mitkommen. Gute Idee. Da brauche ich aber erstmal neue Wanderschuhe. Meine sind schon ganz kaputt. Vielleicht bestelle ich mir welche im Internet. Da habe ich ganz günstige gesehen. Stell dir vor, ich hatte meine Wanderschuhe zu Hause liegen lassen und habe das erst bemerkt, als wir schon fast da waren. Zum Glück war in dem Ort ein Geschäft mit Sportsachen und ich konnte mir noch welche besorgen. Oh, du bist aber auch vergesslich. Und wie war das Wetter? Da hatten wir auch Glück. Die Wettervorhersage war ja eher nicht so toll. Für Samstag war Regen angesagt und es sollte ja auch kühl sein. Aber dann war alles ganz anders und die Regenjacken mussten wir kein einziges Mal auspacken. Ihr wart das ganze Wochenende dort. Wie viele Kilometer seid ihr denn insgesamt marschiert? Das weiß ich gar nicht genau. Auf jeden Fall mehr als geplant. Echt? Wieso denn das? Naja, wir haben am Sonntagvormittag irgendwo den falschen Weg genommen. Das ist mir eigentlich noch nie passiert. Aber erst nach einer Zeit ist uns klar geworden, dass das nicht stimmen kann. Mein Handy hatte auch keinen Empfang. Zum Glück kam uns irgendwann eine Gruppe von Wanderern entgegen und die haben uns dann den Weg gezeigt. Na, das klingt ja alles aufregend. Da fährst du doch bestimmt nächstes Wochenende gleich wieder zum Wandern, oder? Naja, erst in 3 Wochen wieder. Da kommt dann auch meine Cousine mit. Die ist genau wie ihr Mann ein echter Bergprofi und sie hat schon alles geplant. Da kann nichts schiefgehen. Vielleicht kommt auch meine Nachbarin mit, sie liebt die Berge. Sagt doch einfach Bescheid, wenn ihr auch kommen wollt. Nächstes Wochenende entspanne ich mich erstmal auf dem Sofa. Jedes Wochenende ist mir das zu anstrengend. Ah, da ist ja meine Haltestelle. Ich muss aussteigen. Ciao, Fabian. Bis bald, Elena. Ende von Hören Teil 3. Hören Teil 4. Sie hören nun eine Diskussion. Sie hören die Diskussion zweimal. Dazu lösen Sie 8 Aufgaben. Ordnen Sie die Aussagen zu. Wer sagt was? Lesen Sie jetzt die Aussagen 23 bis 30. Dazu haben Sie 60 Sekunden Zeit. Hören Teil 4. Sie hören nun eine Diskussion. Sie hören die Diskussion zweimal. Dazu lösen Sie 8 Aufgaben. Ordnen Sie die Aussagen zu. Wer sagt was? Lesen Sie jetzt die Aussagen 23 bis 30. Dazu haben Sie 60 Sekunden Zeit.
Im Radio spricht der Moderator der Sendung Rund um Deutschland mit dem Sprachforscher Wolfgang Mayer und mit Angelika Steffens, der Elternsprecherin in der Klasse ihres Sohnes, über das Thema Fremdsprachen. Herzlich willkommen bei unserer Sendung. Heute geht es um ein spannendes Thema, dem man immer häufiger an deutschen Kindergärten und Schulen begegnet. Sollen unsere Kinder Fremdsprachen lernen? Ich begrüße meine Gäste, Frau Steffens. Hallo. Elternsprecherin der Grundschulklasse Ihres Sohns. Und Herr Mayer. Hallo. Sprachforscher an der Uni Mannheim. Herr Mayer, in Ihren Artikeln sprechen Sie sich oft für das Erlernen von Fremdsprachen aus. Was sagt die Wissenschaft zu diesem Thema? Also aus der Sicht der Wissenschaft sind Kinder besonders fähig, 2 oder sogar mehrere Sprachen zu lernen. Sie empfinden es nicht als schwierig, sondern nehmen diese Sprachen ganz einfach und natürlich auf. Das ist vergleichbar mit Fahrradfahren oder Schwimmen. Das Lernen von anderen Sprachen hat viele Vorteile und sollte deshalb gefördert werden. Vor allem in den jungen Kindergarten- und Schuljahren. Frau Steffens, Sie haben ein Kind in diesem Alter und sagen, dass es für Ihr Kind zu schwierig ist, eine zweite Sprache zu lernen. Stimmt das? Nein, nicht ganz. Ich bin ja nicht grundsätzlich gegen das Erlernen von Fremdsprachen. Fremdsprachen sind ja heute vor allem im beruflichen Leben sehr gefragt. Aber ich bin der Meinung, dass man sich erst auf die Muttersprache konzentrieren muss. Das ist ja eine verbreitete These. Wenn man seine eigene Sprache nicht kann, dann kann man auch eine andere nicht gut lernen. Dann beherrschen die Kinder später vielleicht keine Sprache richtig. Ist das denn so, Herr Mayer? Ich kenne diese Meinungen natürlich. Es gibt aber keinen Grund zur Sorge, denn die Muttersprache ist und bleibt die erste und somit wichtigste Sprache. Eine zweite Sprache zu lernen, ist keineswegs mit Schwierigkeiten oder großem Aufwand verbunden. Schwierig wird es erst bei Erwachsenen, die eine Fremdsprache lernen möchten. Ich sehe das anders. Mein Sohn hat ohnehin viele Hausaufgaben. Wenn er noch eine zweite Sprache in der Schule hätte, dann müsste er noch mehr vorbereiten. Ich bin dafür, dass man erst ab den Klassen 6 oder 7 mit einer anderen Sprache anfängt. Herr Mayer, Sie behaupten in Ihren Artikeln, dass Kinder in jungen Jahren, ich zitiere, Sprachen wie einen Schwamm aufsaugen. Ja, genau. Zahlreiche Tests und internationale Studien haben das längst bewiesen. Ideal ist es natürlich für Kinder, deren Eltern aus unterschiedlichen Ländern kommen und deshalb 2 verschiedene Sprachen sprechen. Bei diesen Kindern kann man wunderbar sehen, wie sie die Sprachen aufnehmen. Das ist für sie etwas ganz Natürliches. Natürlich schon. Aber diese Kinder haben ein anderes Problem. Was meinen Sie damit konkret, Frau Steffens? In unseren Untersuchungen haben wir viele zweisprachige Familien befragt und die Kinder hatten keine Probleme beim Sprachenlernen. Ich kenne eine Familie, in der der Vater Franzose ist und die Mutter Britin. Die Kinder haben beide Sprachen gelernt. Und aus dieser Zweisprachigkeit hat sich folgendes Problem entwickelt. Die Kinder sprechen Englisch mit vielen französischen Wörtern und umgekehrt. Wenn die Kinder etwas sagen möchten, dann wählen sie das Wort in der Sprache, die ihnen am schnellsten einfällt. Herr Mayer, was sagen Sie zu diesem Beispiel? Ja, ich nehme an, dass diese Kinder nur deshalb von einer Sprache zur anderen springen, weil sie wissen, dass die Eltern ihre Aussagen verstehen. Aber mit einem Engländer würden die Kinder natürlich nur Englisch und mit einem Franzosen nur Französisch sprechen. Da möchte ich noch einen anderen Punkt ansprechen. Durch Sprachen lernen wir doch auch andere Kulturen und andere Länder besser kennen. Ist das nicht so, Herr Mayer? Genau. Allgemein kann gesagt werden, dass Sprecher von 2 oder mehreren Sprachen sich viel mehr für andere Länder und Kulturen interessieren als Sprecher einer einzigen Sprache. Und das kann heutzutage nur etwas Gutes sein. Ja, aber für die Kinder spielt das doch gar keine Rolle. Wenn wir in die Ferien fahren, brauchen Kinder eigentlich gar keine Sprache. Mit anderen Kindern verstehen sie sich auch ohne Worte und spielen zusammen. Ja, das kann gut sein. Aber was bedeutet das denn für den Unterricht, Herr Mayer? Unterricht kann ja auch spielerisch sein und Spaß machen. Die Kinder sollen zum Beispiel Lieder auf Englisch lernen und kurze Filme sehen.
Also, es gibt da viele Möglichkeiten. Vielleicht würde das etwas ändern. In der Schule meines Sohnes lernen die Kinder im Moment eigentlich nur Vokabeln. Das halte ich für wenig sinnvoll. Ich möchte einfach, dass Kinder in der Schule so lernen, wie es ihrem Alter entspricht. Sie sind einfach keine kleinen Erwachsenen. Sie sehen, liebe Hörerinnen und Hörer, Fremdsprachen sind ein ewiges und sehr spannendes Diskussionsthema. Ich bedanke mich bei meinen Gästen und bei Ihnen fürs Zuhören, Ihre Mails und Ihre Aufmerksamkeit. Sie hören jetzt die Diskussion noch einmal. Herzlich willkommen bei unserer Sendung. Heute geht es um ein spannendes Thema, dem man immer häufiger an deutschen Kindergärten und Schulen begegnet. Sollen unsere Kinder Fremdsprachen lernen? Ich begrüße meine Gäste, Frau Steffens. Hallo. Elternsprecherin der Grundschulklasse Ihres Sohns. Und Herr Meier. Hallo. Sprachforscher an der Uni Mannheim. Herr Meier, in Ihren Artikeln sprechen Sie sich oft für das Erlernen von Fremdsprachen aus. Was sagt die Wissenschaft zu diesem Thema? Also, aus der Sicht der Wissenschaft sind Kinder besonders fähig, 2 oder sogar mehrere Sprachen zu lernen. Sie empfinden es nicht als schwierig, sondern nehmen diese Sprachen ganz einfach und natürlich auf. Das ist vergleichbar mit Fahrradfahren oder Schwimmen. Das Lernen von anderen Sprachen hat viele Vorteile und sollte deshalb gefördert werden. Vor allem in den jungen Kindergarten- und Schuljahren. Frau Steffens, Sie haben ein Kind in diesem Alter und sagen, dass es für Ihr Kind zu schwierig ist, eine zweite Sprache zu lernen. Stimmt das? Nein, nicht ganz. Ich bin ja nicht grundsätzlich gegen das Erlernen von Fremdsprachen. Fremdsprachen sind ja heute vor allem im beruflichen Leben sehr gefragt. Aber ich bin der Meinung, dass man sich erst auf die Muttersprache konzentrieren muss. Das ist ja eine verbreitete These. Wenn man seine eigene Sprache nicht kann, dann kann man auch eine andere nicht gut lernen. Dann beherrschen die Kinder später vielleicht keine Sprache richtig. Ist das denn so, Herr Meier? Ich kenne diese Meinungen natürlich. Es gibt aber keinen Grund zur Sorge, denn die Muttersprache ist und bleibt die erste und somit wichtigste Sprache. Eine zweite Sprache zu lernen, ist keineswegs mit Schwierigkeiten oder großem Aufwand verbunden. Schwierig wird es erst bei Erwachsenen, die eine Fremdsprache lernen möchten. Ich sehe das anders. Mein Sohn hat ohnehin viele Hausaufgaben. Wenn er noch eine zweite Sprache in der Schule hätte, dann müsste er noch mehr vorbereiten. Ich bin dafür, dass man erst ab den Klassen 6 oder 7 mit einer anderen Sprache anfängt. Herr Meier, Sie behaupten in Ihren Artikeln, dass Kinder in jungen Jahren, ich zitiere, Sprachen wie einen Schwamm aufsaugen. Ja, genau. Zahlreiche Tests und internationale Studien haben das längst bewiesen. Ideal ist es natürlich für Kinder, deren Eltern aus unterschiedlichen Ländern kommen und deshalb 2 verschiedene Sprachen sprechen. Bei diesen Kindern kann man wunderbar sehen, wie sie die Sprachen aufnehmen. Das ist für sie etwas ganz Natürliches. Natürlich schon, aber diese Kinder haben ein anderes Problem. Was meinen Sie damit konkret, Frau Steffens? In unseren Untersuchungen haben wir viele zweisprachige Familien befragt und die Kinder hatten keine Probleme beim Sprachenlernen. Ich kenne eine Familie, in der der Vater Franzose ist und die Mutter Britin. Die Kinder haben beide Sprachen gelernt. Und aus dieser Zweisprachigkeit hat sich folgendes Problem entwickelt. Die Kinder sprechen Englisch mit vielen französischen Wörtern und umgekehrt. Wenn die Kinder etwas sagen möchten, dann wählen sie das Wort in der Sprache, die ihnen am schnellsten einfällt. Herr Meier, was sagen Sie zu diesem Beispiel? Ja, ich nehme an, dass diese Kinder nur deshalb von einer Sprache zur anderen springen, weil sie wissen, dass die Eltern ihre Aussagen verstehen. Aber mit einem Engländer würden die Kinder natürlich nur Englisch und mit einem Franzosen nur Französisch sprechen. Da möchte ich noch einen anderen Punkt ansprechen. Durch Sprachen lernen wir doch auch andere Kulturen und andere Länder besser kennen. Ist das nicht so, Herr Meier? Genau. Allgemein kann gesagt werden, dass Sprecher von 2 oder mehreren Sprachen sich viel mehr für andere Länder und Kulturen interessieren als Sprecher einer einzigen Sprache.
Und das kann heutzutage nur etwas Gutes sein. Ja, aber für die Kinder spielt das doch gar keine Rolle. Wenn wir in die Ferien fahren, brauchen Kinder eigentlich gar keine Sprache. Mit anderen Kindern verstehen sie sich auch ohne Worte und spielen zusammen. Ja, das kann gut sein. Aber was bedeutet das denn für den Unterricht, Herr Meier? Unterricht kann ja auch spielerisch sein und Spaß machen. Die Kinder sollen zum Beispiel Lieder auf Englisch lernen und kurze Filme sehen. Also, es gibt da viele Möglichkeiten. Vielleicht würde das etwas ändern. In der Schule meines Sohnes lernen die Kinder im Moment eigentlich nur Vokabeln. Das halte ich für wenig sinnvoll. Ich möchte einfach, dass Kinder in der Schule so lernen, wie es ihrem Alter entspricht. Sie sind einfach keine kleinen Erwachsenen. Sie sehen, liebe Hörerinnen und Hörer, Fremdsprachen sind ein ewiges und sehr spannendes Diskussionsthema. Ich bedanke mich bei meinen Gästen und bei Ihnen fürs Zuhören, Ihre Mails und Ihre Aufmerksamkeit. Ende von Hören Teil 4. ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे लाइक और कमेंट करके बताइए। मेरी वीडियोस को अपने लैंग्वेज लर्निंग फ्रेंड्स के साथ शेयर करते रहें, क्योंकि आपके शेयर्स, व्यूज़ और कमेंट्स मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। चूस।